Wer würde eher mit dem Adi zusammenkommen? Mit dem Adi. Safe. Die, 3, 2, 1. Hallo zusammen und herzlich willkommen zu einem neuen Video. Ich bin mal wieder da mit der guten alten Mari. Bitte nimm mich nicht mehr so. Das ist Mara. Ich bin Nati. Ich bin Nati. Und wir sind wieder mal da mit einem neuen Video. Ihr habt es schon im Titel gesehen, jeder kennt es. Wer würde eher... Wir haben das einmal mal gemacht. Machen es jetzt wieder, Es wenn ist wir keine halb Videoidee haben. zwölf. Ja, also macht euch etwas gefasst. Das Video könnte sehr verstörend werden. Und ich möchte gar nicht so viel labern, sondern wir fangen einfach mit dem Video an. Let's go! Perle. Perle, wir können es einfach. Willst du anfangen oder ich fange du an? Okay, ich lese einfach random vor, wir haben es nicht vorausgesucht. Oh ja, wir können auch Werbung für unseren Insta-Kanal machen. Wir haben das beide in die Story da. Also wenn ihr beim nächsten Video dabei seid, dann folgt uns auf Insta. Ich heiße Nati_ und sie heißt Mara Christen. Okay, wir fangen gleich mal mit dem ersten an. Und zwar, wer will eher den Maelo daten? Peace an Maelo. Wenn er darauf reagiert. Stimmt, also 3, 2, 1. Nein! Bro, ich kenne ihn nicht einmal. Ich habe ihn einmal getroffen. Ich habe einen Freund. Na und? Er hat eine Freundin. Wir können euch trotzdem gönnen. Ich mach's nicht. Das war also nicht ganz klar gewesen. Wer wird eher neben einem fremden Typ aufwachen? Ah, okay. Ja. 3. Also wenn du Single wärst. Das ist jetzt so das Problem. Okay, Aber jetzt im Moment. Jetzt im Moment. Okay, 3, 2, 1. Ganz klar. Aber ich würde es auch nicht machen, okay? Es wird nicht vorkommen. Es wird eh nicht bei dir vorkommen. Nein, was willst du jetzt? Aber sie hat einen Freund, okay? Und sonst wäre sie. Wenn Ja! sie einen Freund hätte. Definitiv. Nein. Doch. Du bist eigentlich so unschuldig, wie du wirkst. Doch. Ja. Also, Wer würde eher besoffen in die Schule gehen? 3, 2, 1. No comment. Aber das Ding ist, wenn du würdest ein Bier trinken, wärst du schon besoffen und deshalb so grundsätzlich besoffen werden und dann in die Schule gehen, das wäre so innerlich. Ja. Hoi Mami, hoi Papi. Sie das hoffentlich nicht. Ah, peace, unser Mathelehrer, der das auch noch wird sehen. Oh. Wer würde eher einen One-Night-Stand haben, wenn jetzt beide keinen Freund hätten? Okay, 3, 2, 1. Niemals! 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 Ich Niemals. würde nie einen One-Night-Stand. Du hast ja dein erstes Mal schon gehabt, das ist ja chillig. Ja, aber du wirst vielleicht. Nein. Würdest du dich das nicht eher getrauen? Aha. Wenn wir jetzt beide uns das erste Mal schon gehabt hätten, dann wäre es wahrscheinlich eher du. Oder? Ja, wahrscheinlich schon. Wer von uns wird eher das Gymi abbrechen? 3, 2, 3, 2, 1. Warum? Ja, weil ich einfach. Du hast eh schon einen Job und du bist weniger gerne im Gymi als ich. Nein, vor allem jetzt ist es so, wir sind halt beide vor dem Schluss. Ich glaube, jetzt würden wir es beide nicht abbrechen, weil es ist jetzt einfach so, man ist so für nichts ins Gymi reizt gegangen. mich aber schon ein bisschen. Ja, irgendwie will es mir einfach fertig haben. Ich bin schon froh, wenn ich es fertig habe, aber auf der anderen Seite, wir sehen es dann einfach nicht mehr. Oh, das ist ein Hurenkacke. Gell? Wer würde eher sich spontan ein Tattoo stechen lassen? Spontan! Ja. Okay. 3, 2, 1. Ich glaube einfach, weil du wirst vielleicht allgemein. Ich finde Tattoos gar nicht so hässlich. Ich habe es früher hässlich gefunden, aber jetzt finde ich es voll easy. Ich will halt einfach nicht ein Tattoo. Vor allem momentan nicht. Und ich glaube, zwar ich habe spontan mir einen Pony Mach mal geschnitten. Arsch. Ein Pony beim Mädchen. Achtung, fertig, los! Was sag ich? Top. Ich habe einen Flop. Vielleicht kommt irgendwann mal spontan ein Tattoo, aber momentan will ich kein Tattoo. Wer von uns wird eher einen Lehrer anfluchen? 3, 2, 1. Absolut! Das Ding ist, ich bin eigentlich schon Respektlos. Doch, ich bin schon lieb. Das Problem Nein. ist, nein, warte. Das Problem ist, wenn ein Lehrer sich extrem über mir stellt, wenn er das Gefühl hat, er ist so viel mehr in der Chefposition und mich so von oben ab einfach so behandelt, das kann ich gar nicht haben und dann bin ich mega schnell hässig. Aber ich habe jetzt noch nie jemanden angeschrien. Oder Das nicht, aber so ein bisschen anzickt. Ja, wenn er mich so anzickt, dann zick ich halt zurück. Ich habe es lustig gefunden. Wer würde eher eine random Person treffen? Also wahrscheinlich jemand vom Internet. Also jetzt einfach treffen oder mit einem gewissen Hintergrundgedanken? Ja, ich glaube, es einfach treffen. 3, 2, 1. Vielleicht beide. Also ich habe jetzt zum Beispiel von YouTube habe ich jetzt mega viele Leute getroffen. So. Wer von uns wird eher schwanger werden? 3, 2, 1. Zuerst hätte ich gedacht, ich, weil ich einen Freund habe, aber ich habe eine Spirale, heisst, ich kann die nächsten 4 Jahre nicht schwanger werden, heisst wahrscheinlich eher du. Und dann mein grösster Albtraum, jetzt schwanger zu werden. Jetzt Das ist schwanger mein werden. allergrösster Albtraum. Ich will keinen so einen Rotzgoffer hinein. Nein, ich werde jetzt auch überfordert. Ich habe gar keine Zeit. Also grundsätzlich, ich würde auch nicht schwanger werden jetzt. Wenn, dann eher du jetzt. Weil eben voll Weil ich kann. So. Weil sie schwanger werden kann. Das hat mir letztes Jahr geschrieben, hey, wie hast du reagiert, wie ist das für dich gewesen, als du das erste Mal gecheckt hast, dass du nicht kannst schwanger werden kannst? Und ich denke so, Er hat gemeint, ich kann biologisch nicht schwanger werden. Nicht wegen der Spirale. Ah, Also, das ist mega traurig für dich schon. Ja, und ich so, ja. Und das Allerletzte wäre noch ein Klassiker, ist etwa fünfmal geschrieben worden. Mit dem Adi zusammengekommen, mit dem Adi. Safe. Für die, die 3, 2, 1. Nein! Ich Nein! würde nicht mit dem Adi zusammenkommen. Du Nein. kennst ihn besser, du bist Single. Nein. Ich kenne ihn gar nicht besser, du kennst ihn länger. Du kennst ihn besser. Nein. Doch. Safe. Außerdem bin ich 17 und du 19 und er 21. Das Alter Also wäre spielt keine Rolle. Die Liebe muss stimmen. Gut. Jetzt muss der Schnauz weg. Der Schnauz wird nicht rasiert. Nein. Mit Beil von dir Schnapp. Sorry Adi, aber mit dem Schnütz, ohne Schnütz hättest du vielleicht eine Chance. Der Schneuzer. Das ist Schneuzen, ja. Schneuzen heisst für mich. Wie willst du rumschneuzen? Ja. So, das hat es wieder das Video. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Wenn ja, dann gebt einen Daumen auf, weißt doch besser. Nein. Und dann bitte abonnieren und Glocke aktivieren. Danke. Und das wär's mit dem Video. Ey, gib mir den Daumen nach oben. Simon soll wieder ein Video machen, du faule Sau. Nee, danke, ist gut. Ich muss sagen, wir sehen uns nächsten Sonntag wieder.